Erntelied von Gustav Falke Neigt euch, Ehren, neigt euch dem Tod, Dass wir uns nähren von eurem Brot. Einer dem anderen, eiserner Zwang, Wir alle wandern den gleichen Gang. Ein sonderer Schnitter steht hinter uns auf, Sein Messer ist bitter, mäht alles zuhauf. Wer es erleidet, weiß nicht warum, Der Schnitter schneidet fraglos und stumm. Sind wir die Ehren? Sind wir das Brot? Wen sollen wir nähren? Einzig den Tod.